Hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon Smaragd Edition. Diesmal bin ich wieder dran, der 712, und wir schauen da. Der Grugu hat uns in einem Kampf stehen. Aus Tentascha. Level 30! Marill! Level 3! Was? Okay, warte, jetzt Pokémon. Wingul, Fritzel. Was? Hä? Aha, so Fritzelblitz. Keine Ahnung, wo wir sind, keine Ahnung, wieso wir kämpfen und keine Ahnung, wieso wir Level 30 sind, aber Fritzelblitz bringt's gegen ein Tentascha. Los, Funkensprung! Ja. Tentascha ist ein Wassergift-Pokémon. Darum ist Funkensprung da gute. Oh nein. Ja, jetzt nimmt er nicht mehr ab. Nochmal probieren. Ah doch. Lol. Es hat ihn gleich getötet, seine Verteidigung hat ihm nichts gebracht. Pelipper. Ah, perfekt. Da kann das Fritzelblitz gerade bleiben. Pelipper, Weiterentwicklung vom Wingull, den wir haben. Also da in diesem Kampf. Wasserflug, vierfach. Nochmal probieren. Elektro ist vierfach effektiv. Samurzel. Pflanzen, hä? Ja, Wingull ist Flug. Sollte eigentlich Schnabel oder so irgendetwas können. Ja, eben Flug, Wasser. Das hat's gebracht. Synthese. Ah, geil. Flügelschlag. Tschüss. Ah, okay, es ist nicht tschüss. Ah. Da seht ihr noch die Wirkung von Synthese. Nochmal Flügelschlag. Was sind wir hier? Hey, was ist mit dem falsch? Ist kein Hobbys oder so. Was ist einfach Synthese spammen? Ah, Sonnentag. Er will Solarstrahl. Aua. Flügelschlag. Ich muss kurz unterbrechen. So, der Schwingmer Ingmar wär besiegt. Warum? Dein Pfund war gemein. Was? Vielen Dank für deine Teilnahme. Deine Pokémon sind gleich wieder topfit. Was? Ah, ist das so? Was? Nein. Was ist das? Nein, sicher nicht. Schluss. Ich hasse den. Ja, weg. Nein. Was? Nein! Ich hab gesagt, Schluss! Speeden. Du bist nicht gut. Gentleman Chuck mit dem Sonnenfell. Mit dem Sonnenfell. Ah gut, Marill, perfekte Wahl. Ah, guck mal. Nein! Oh nein! Ja, wobei, Hättner und er Rundenschlag. Sehr sinnvoll war die Runde gewesen, mal. Aquaknarre. Ach du Scheiße. Psy, what the hell? Psywelle. Volltreffer, geil. Aquaknarre. Ja, ist daneben gegangen. Luck for the win. Also ich hasse den Scheiß. Aquaknarre. Mann. So, jetzt bist du weg. Ei, ei, ei. Pupens. Boden. Ja, das ist Boden. Finale. Cool. Wingull. Komm schon. Also nach dem Kampf kann ich mehr hassen, den Scheiß. Come on. Perfekt. Das ist Feuerboden oder nur Feuer. Und wir haben keine Wasserattacke. Yes. Superschall. Geht daneben. Yes. Okay. Keine Wirkung. Wingullflug. So. Jetzt ist es verwirrt. Und es sollte sich eigentlich selber verletzen. Nein, natürlich nicht. Und das nimmt natürlich so viel ab und er leckt es noch gerade. Super. Okay, ich muss unterbrechen wegen. Also, jetzt hat er leider ein paar Sachen verpasst. Es ist verwirrt gewesen, hat sich natürlich nicht selber verletzt und dann Heuler eingesetzt. Es ist jetzt, Achtung, wenn es jetzt dreimal nicht. Jawohl, endlich. So. Und zum dritten verkauft. Oder besiegt. Ja, du bist schon jemand. Ey, was sind das für komische Texte? Schluss. Ja. So. Nein. So, weg von hier, weg von hier. Graphitport City! Ah, das weckt Erinnerungen. Team Aqua. Versperrt dem hier den Weg. Uiuiui, was, oh Mann, ich weiß nicht, ob das der Crew gut hier alles gemacht hat. Vier. Was? Ah. Ah, hat mich wollen trollen, aber hat es nicht verkackt. So dumm. Idiot. Ablegen. Ja. Ich mich wollen trollen, hä? Legen mal den Scheiß hier ab. Nimm etwas. Magna ohne Scheiß. Und wow, es ist ein ganzes Level gestiegen nach 2 Arenen. Super. Das haben sie auch gar nicht trainiert. Super! Weniger Training kann man auch gar nicht machen. Die sind ja nie gekommen. Die haben nichts. Die haben sie auch noch nicht mal. Bots, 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 Bots. Bummels! Oh nein, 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 das nehme ich nicht. Bin gerade am Überlegen. Die Schwalbini ist eigentlich noch geil. Könnte man mal trainieren. Ich muss mal mit, ich trainiere es dann offscreen. Und ja, aber mit dem natürlich jetzt nicht. Da, langweilen. Gehen wir mal hinein. Ah, das ist nur der langweilige Scheiß. Was ist hier unten? Da ist Team Aqua. Ich spreche sie mal an. Hallo. Team Echo. Lass mich rein. Grummel, ich hätte meine Game Boy Advance mitnehmen sollen, dann wäre mir jetzt nicht so langweilig. Das dauert. Ah. Uiuiui, wie lange bin ich an diesem Scheiß hier gewesen, bis ich herausgefunden habe, wo ich mal her muss. Also was man muss machen. Nein, er weg. Ein bisschen Speed ist gut. Also ich gehe mal da rauf. Hallo. Haben wir das Velo? Ah, nein, wir haben kein Velo. Ich gehe schnell Getränke kaufen, ich komme gleich wieder. So, ich habe auch noch Superbell gekauft. Und da kann man auch nicht durch. Hallo. Team Aqua Aktion, zauber ein Lächeln auf jedes Gesicht. Die will Krawall machen. Krawall, Krawall. Gott, wenn ich wenigstens wüsste, was man muss machen jetzt. Scheiße. Hallo. Ah, verpiss dich. Ah. Ja, Mann. Schießt jetzt an. Was gibt's hier drin? Hallo, du. Die Jahreszeit, das Wetter und der Mond, der vom Himmel abstrahlt. Das sind die Bedingungen, die die See so wechselhaft machen. Ganz genau, die See ist ein lebendiges Wesen. Gratuliere. Wenn das hierhin gehört und das dahin, Wo gehört dann das hin? Und was ist mit diesem Dingsbums? Ah, ich werde daraus einfach nicht schlau! Hm? Hallo, ich bin Bootma. Captain Brick hat mich damit beauftragt, eine Fähre zu konstruieren. Oh, das da. Sind das die Devon-Waren? Aber das ist ein ungünstiger Zeitpunkt. Captain Brick ist irgendwo hingegangen. Er sagte, er müsse etwas erledigen. Kann ich dich bitten, Captain Brick zu suchen und ihm das Paket zu bringen? Ja, von mir aus. Wo ist der Captain Brick? Bist du das? Konstruktion, bla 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 bla. Transportmittel. Also hier ist der Captain Brick hier. Gehen wir hier raus. Lass uns jetzt vielleicht rein? Ja! Juhu! Das wird etwas Spannendes. Team Aqua. Da werden wir auch das Schlauchboot für tun. Damit es ein bisschen trainiert wird. Na! Scheisse! Ich hätte es fast nicht mehr reingelassen, wenn ich jetzt kein Geld mehr hätte. Hallo? Ja? Wenn du Brick suchst, der bin ich! Oh! Das müssen die Stücke sein, die ich bei Mr. Trumm von Devon bestellt habe. Dankeschön, das ist großartig. Nun können wir unsere Expedition vorbereiten. Oh mein Gott, wer kommt denn da? Team Aqua. Haha, wartet, das ist doch viel zu schwer für euch. Wir nehmen das an uns. Was? Wer seid ihr? Wir sind Team Aqua. Unser Boss will diese Dinge haben, also hört auf zu labern und lasst die Teile rüberwachsen. Ah, der Fötzel überwachsen. Kanivania. Wasser und Licht. Level 15. Und ein Absorber, unser Schlauchbötli. Raserei. So. Ui, nicht schlecht, hä? Nicht schlecht. Und tschüss. Kanivania hat extrem mühsame Fähigkeit. Sorry, ich muss kurz überdenken. Das Kanivania hat eine sehr mühsame Fähigkeit. Rauhaut heisst die. 16. Das heisst, es bewirkt, dass jedes Mal, wenn man... Wie sagt man? Ah, ich kann es schlecht erklären. Jedes Mal, wenn man einen physischen Angriff macht, das heisst irgendwie so Doppelkick oder so etwas, dann bekommt man Schaden. Und das ist hure mühsam. Oh Mann, was für ein Desaster, der Boss wird verdammt wütend sein. Pack, du Waschlappen, ich werde das Ding schon schaukeln. Aber eben nicht. Oh fuck, ich habe keine Ahnung, wie lange der Part schon geht. Ja no, dann überziehen wir halt hier ein bisschen. Schon nicht so schlimm. Okay, das ist falsch. OP. Oh Mann, das war fies. Konfusion! No! Bitte, nee, bitte, bitte, bitte triff. No. No! Alles ist sehr effektiv, jeder Angriff, den er macht. Ja, nicht mehr verfügbar. So, jetzt bring mal deine Konfusion. Ein One-Hit bitte sehr. Brav. Kanivania. Da kann wieder das Schlauchbock. Also wir haben uns jetzt, glaube ich, darauf geeinigt, dass jeder zwei Pokémon hat. Meine wären OP und Schlauchboot. Und Grugu wären AA und Neugen und Vibe und AA und Silvi, glaube ich. Und im Silverlight wären zwei und dann noch irgendetwas anderes. Keine Ahnung, fragt mich nicht. Oh nein, jetzt habe ich nicht gewechselt. Ah, scheiße. Tja. Das war jetzt dumm gewesen. Schlauchboot. Rett uns! Absorber. Okay. Biss. Volltreffer. Ja, das ist, da rege ich mich jetzt nicht mal darüber auf, weil Energiefokus hat er vorher gemacht. Das bewirkt, dass die Volltrefferquote von der nächsten Attacke steigt. Sonst würde ich mich natürlich zu Tod aufregen, wie dem auch Volltreffer. Was? Ich habe verloren! Und nun, wenn wir die Stücke nicht bekommen, können wir uns auf etwas gefasst machen. Ah, ich hätte nicht damit gerechnet, dass ein nervendes Kind meine Nerven nervt. Ich bin gekommen, um zu sehen, warum ihr so lange braucht und was sehe ich. Idioten, lässt euch vom kleinen Kind, dass die Suppe versalzen. Wir sind Team Aqua und lieben das Meer. Ich bin Team Aquas Boss, Adrian. Wieso mischst du dich in unsere Angelegenheit? Nein, nein, das kann nicht sein. Du bist doch nicht von Team Magma. Nein, bin ich von Team Magma. Warte mal. Das stimmt doch einfach nicht. Du bist doch gar nicht danach angezogen. Pokémon, Menschen allen Lebens basiert auf den Kräften des Meeres. Ah, bla, Ausweitung des Meeres. Großartige Aufgabe. Nein, wir sind jetzt klein, ich kenne die Geschichte. Bla, oh, der redet so lang. Ah. Du bist Swiss RP Together. Wow, das war eine kritische Situation. Danke, dass du uns gerettet hast. Oh, fast hätte ich vergessen, dass du uns die Teile von Devon gebracht hast. Oh fuck, wie lange geht echt der Part? Egal. Geheilt werden wir auch noch, das ist nett. Oh mein Gott, wer kommt denn da? Wie? Ich bin mir sicher, dass ich dich schon irgendwo mal gesehen habe. Habe ich mich eigentlich schon vorgestellt? Ich bin Scott. Eben ist Team Aqua von hier geflohen, als sei eine Horde Hornissen hinter ihnen her. Lass mich raten, du hast sie verjagt? Hm, vielleicht dieser Trainer. Sehr gut, ich denke, wir werden gute Freunde werden. Wir sollten uns auf unseren Pokénavs eintragen. Dieser Scott wurde im Pokénav-Verzeichnis eingetragen. Ah, du bist... Welcher gibt's denn noch andere? Dieser Scott, der andere Scott. See you later, Swiss RP Together, hat er noch gesagt. Ah, ich liebe die schnellen Turbo-Treter hier. Und da versperrt uns Team... Oh mein Gott, jetzt kommt noch der... Oh, Swiss RP Together, ich dachte, dass ich dich hier treffe. Und wo macht Maike sein? Ach so, ihr beide seid nicht zusammen unterwegs. Ich habe schon von gehört, dein Pokénav ist mit dem Trainer-Ruf-System ausgerüstet. Da werde ich mich in mein Pokénav-Verzeichnis eintragen. So kann ich dein Pokédex beurteilen, auch wenn du weit weg bist. Das ist wirklich noch gäbig. Bitte achte ein wenig auf Maike. Nun muss ich mich aber beeilen, man sieht sich. Okay. Ich glaube, vor dem Doppelkampf... Du da gleich schnell das A her, für dass die auch ein bisschen trainiert werden. Wobei, du jetzt auch eh noch... Wartet, ich tue auch noch offscreen hier trainieren. Ich gehe nicht zum Kampf, das verspreche ich euch. Und dann seht ihr den Silverlight genau hier. Aber vorher tue ich hier offscreen trainieren. Und das wäre so gewesen mit dem Part. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und bis nächstes Mal. Tschüss! Ich bin schnell wieder da, weil mir ist aufgefallen, wir haben einen Part aufgenommen, wir haben kein einziges Pokémon gefangen. Das ist mir erst beim Offscreen trainieren eingefallen. Ich habe sie hier trainiert alle, dass alle wieder auf einem ähnlichen Level sind. Ja, und vielleicht mache ich auch weiter mit Offscreen, aber ich glaube nicht, das reicht für jetzt. Und wir wollen hier mal in diesem Gebüsch schauen, was es da alles für Pokémon gibt. Pfiffchen brauchen wir nicht. Ja, ihr seht nicht, ich wollte euch noch schnell den Fänger zeigen. Er kann jetzt Blutsauger. Und Kratzer und Kratzfurie. Blutsauger ist sehr effektiv gegen Unlicht. Und ich wollte euch doch mal das hier zeigen. Und ja. Hier seht ihr Blutsauger, bla bla. Das ist nicht sehr spannend. Fritzelblitz, geil. Das finde ich mal ein richtig geiles Pokémon. Ein Elektro-Pokémon, Fritzelblitz. Das wollte ich ja fangen. Ob sie ins Team kommt, ist der andere überlassen. Ich habe meine zwei. Kratzfurie. Nur zweimal, das ist scheisse. Ja, jetzt kann ich aber nicht mehr. Ich mache noch Kratzer, glaube ich. Oder Blutsauger, das sind die nicht ab. So, jetzt können wir, glaube ich, auch schon einen Superball werfen. Ah, Paralyse, wie ich es hasse. Dun, dun. Ein Fritzelblitz. Ich habe mir vorgenommen, etwa so 2, 3 zu fangen. Hallo, Pokéball, da. Superball. Eins, zwei, drei, vier. Aus der Reibung der Atmosphäre generiert es Elektrizität. Wenn die Luft besonders trocken ist, glüht sein ganzer Körper vor elektrischen Funken. Natürlich. Der Name wäre Thunder Dog. Gegen auf. Thunderdog wurde auf jemandes PC übertragen. So, und jetzt suchen wir noch weiter nach einem anderen Pokémon. Nein, den nicht. Plusle. Nein, Minium, gar nicht Plusle. Spürt Kratzfurie! Wir sind schon paralysiert. Ja, wieder nur zweimal. Probier's nochmal. Wieder nur, das kann nicht sein. Zwei. Lass sie. Superball. Eins, zwei, drei und vier. Bei einem Kongress von Pokémon-Weisen wurde bekannt gegeben, dass die Elektrizität von Plusle und Minium den Kreislauf und die Vitalität steigern. Das nenne ich mal ein typisches Fake Pichu. Das finde ich wirklich, also das dümmste Pokémon, es sieht genau gleich aus wie ein Pichu. Die haben wir schon. Das, Schluckpuck, ah, haben wir auch schon. Fritzelblitz, okay, kommt da nichts anderes. Auch nicht, ja? Nein, nur Minium. Kein Plusle. Komm bitte, ein Plusle. Okay, es will nicht. Neuer Versuch. Na, da kommt nur ein Minium. Schade. Ja. Dann beende den Part jetzt zum zweiten Mal. Wieder hier. Save State. Ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss.